Herzlich willkommen zu diesem kleinen Opening. Ja, mal enke nicht mit dem Dino, mehr mit dem Blackstar. Und ja, weil den Dino ja mehr am Pokémon-Bereich abmischt, man ich haut mal einfach ein Tinbox aus dem Yu-Gi-Oh! Bereich aus. Das ist ein Tin, die aus den 30. September rauskommt und repräsentiert ein bisschen so die Meta von den letzten 2 Jahren am Yu-Gi-Oh! Das Ganze nennt sich dann Megatin 2021 Tin of the Agent Battles. Und dort dran sind ganz cool Karten, wie zum Beispiel die 2, die da hier gesehen. Crossout Designator, eine Karte, die wird ziemlich stark ranschlagen und Meta ein bisschen verändern, sowie die ganze Handtrap Pluromilmatik ein bisschen equilibrieren. So, das Ganze ist dann natürlich, ja, für erst ein bisschen gemütlich gehalten. Wir machen das ab. Es sind 3 Packs von jeweils 18 Karten. Und ich bin mal gespannt, ob wir Crossout Designator zählen. Das ist wohl die Karte, die am spannendsten ist, für nur zu gucken. Hier gibt es leider keinen Coder, die ihr könnt kopieren. Also, das kann ich euch leider nur nicht weisen. Denn du hat den Dino seinen Exklusivsatz, den auch nicht mehr bei Pokémon-Karten machbar ist. Aber bon, wir haben halt die 3 Packs. Und ich hoffe, dass wir halt etwas ganz Schönes herauskriegen. So, da natürlich nachher ein bisschen Werbung. So. Und da gucken wir mal ran an den ersten Booster Pack. Ich bin ein bisschen interessiert, dass so Kartenspieler und so, na, also wie gesagt, wir haben auch Yu-Gi-Oh! Spieler auf unserem Channel und so. Wenn du froh seid, könnt ihr euch ruhig freuen. Wir haben da mittlerweile 3 Spieler. Und ja, beim Pokémon-Bereich, da muss ich erst nicht zählen, den Dino hast du the man of the culture. So, wir gucken ran. Wir haben als erste Karte, und zwar nennt sich die Deep Sea Serenity. Ich hoffe, dass das ein bisschen für die Qualität hier so okay ist. Das ist mein erstes Unboxing, also ja, also ein bisschen schwammig. Aber wenn ihr eine interessante Karte könnt, dann weiß ich nicht, erst die. So, dann haben wir Flourishing Frohlich. Ja, ein bisschen weird zu lesen. Das sind halt Karten, die kennt ihr so aus der Meta nicht wirklich. Link Burst, auch eine Zauberkarte, die ihn auch an der Meta zum Beispiel nicht gesagt, also war wahrscheinlich nicht so bad. Wenn ihr eine Frohe zu den Effekten an den Kommentaren einfach schreiben, und dann ja, kann man ja drüber diskutieren. TIE Strike. Die Richtkarten, die wir gesehen kommen nach. So, den Dark Templar. Dann haben wir den Jack O'Bolin. Das ist ein ganz cool Karte, weil ein Zombie-Deck zusammenzustellen ist relativ schwer, Yu-Gi-Oh! Weil du gutes Support auch nicht mit Emul bis du existiert wird. Aber wie gesagt, die Tinsei, die sind dafür gemäht, dass sich die letzten 2 Jahre, die ganzen Booster, die rauskommen, sind ein bisschen so als Resümee, als Best-of nachher präsentieren. Und Jack O'Bolin ist definitiv ein Karte, den Heiraner will gesehen. So, Alomerus von Traptrix, das ist ein persönlich Favorite-Card von mir, die kann ich euch ein bisschen groß machen. Ein schön Waifu und ein ganz cool Deck, allerdings, ja, kein so ein guter Reprint, weil die geht einfach schon ein bisschen mehr oft wie ein Emul. Und ich will ihn halt die Karten gesehen, denen sich bislang nicht leisten konnte, weil sie halt nicht mit Emul exteriert tun. Und Heimat der Preis halt definitiv raufgeht. Dipsy Aria, das ist auch ein ganz okay Karte. Dann haben wir Nelshadol Ariel. Die besteht aus einem Structure Deck, was sich Shadol Showdown nennt. Und auch die Structure Decks von den letzten 2 Jahren sind halt dran resümiert. Wir haben auch das Mystical Beast Structure Deck halt dran. Und ja, wie gesagt, Shadows sind auch dabei. Nervel, das ist das absolut Meta-Deck bis vor kurzem, bis das Bundlish kommt. Und trotzdem Tribregate, wenn sie soll an einer besseren Rarität tun, sind sie dran. Nach High als Ultra Rare. So, dann haben wir halt den Reviel. Den kennen wahrscheinlich ein paar Leute, die Nostalgie bisschen bei Yu-Gi-Oh! Spielen. Der kennt aus der Generation 2, wer ist mit der Mac? Ja, gut, die Mac ist anscheinend auch Nostalgie-Fan. Wie gesagt, Nostalgie-Fans wissen Bescheid. So, Virtual World Support, das ist auch ganz cool. Die Karte ist super strong, die bringt dann nämlich den Place. Ich will ihn auf der Starthand tun. So, dann haben wir den Drill Driver Vespenato. Den ist auch relativ cool, weil den halt auch manchmal bei Rogue Decks, also Decks, die nicht direkt so stark sind, aber
guten Extender, also du kann ich ein Combo halt weitermachen bei Decks, die halt nur nicht direkt eskalieren, ohne dass sie irgendetwas machen müssen. So, rote Stehen von Adamantipator entdeckt, was während dem Lockdown relativ meta war. Da habe ich leider nicht so viel Yu-Gi-Oh! Gespielt, ich kann euch leider nicht so viel über das Deck erzählen. Das ist auf jeden Fall extrem stark, es hat viele Ressourcen. Das Gehit gehen, du verspieltet käme, aber trotzdem, es gibt eine Rogue-Variante, die relativ stark ist. Also, wen interessiert das, da zu spielen, auch die Karten befanden sich an dieser Tin dran. So, dann haben wir Melfi Catty. Melfi ist ein Deckthema, was eigentlich ganz schwer ist, mit durch den Tri-Brigade-Hype wird der Deck ein kleine Engine entwickelt, die halt auch relativ base kann sein. Und wenn ihn sie nicht stoppt, geht ihn halt überrannt. Infernal Knight Doom Arcfind ist auch Support für Infinity-Karten. Das kennen die eng oder andere, die 5Ds geguckt tun, und kennen den halt wahrscheinlich auch von do. So, und dann haben wir noch eine kleine Zauberkarte, die sich Deep Sea City nennt. Damit kann ich leider nur nicht aufhängen. Und dann haben wir noch eine Zauberkarte, die Dogmatica Nation heißt. Jo, das war der erste Booster Pack. Da war nun nicht allzu starkes dran. Ich hoffe, dass wir halt wirklich auf Crosser Designator zum Schluss enden. Weil, ja, wie gesagt, das ist die Chase-Card an dieser Tin. Neben dem Zeus, wenn wir den sehen, dann weiß ich nicht, den auch. Weil der auch Kilo, also, oder wenn man nicht keinen blendischen Hai halt dran, da könnt ihr den auch gucken. Der will ihn aber definitiv auch holen. So, und da kommen wir zum zweiten Booster. Die nächsten 18 Karten. Da haben wir Marinchess Basila Lima. Go auch nie gespielt. Squeak Knight, den ist ganz cute. Das ist so ein kleiner Case-Maus. Nine Lives Cat, ist auch so ein Art Extender für Virtual World. Wird nicht immer gespielt, hängt immer von dem Spieler auf, ob ihn sie will spielen oder nicht. Artwork-mäßig gesetzt aber cool aus. Ah, Focus lo nicht so direkt. Weil du nicht so viel Zeit mit dem Focus verbringen, falls nicht erkennbar ist, dann blende ich erst Enker an. Du hast den nächsten Virtual World Support. Mit der kann den 2 Karten sehen, an 2 Karten sehen, Yu-Gi-Oh! Ist immer gut. Ein Ignister-Monster wird halt auch kaum benutzt wird. Da kommen wir schon so löse oder sicher zu den blinkischen Karten, wo halt auch Chase-Karten drin sind. Proxy F Magician ist okay. Dann haben wir Amori Call. Okay, das ist eine Karte, die erstmal noch nicht bekannt. Wird allerdings auch nicht so viel machen. Sieht aber vom Artwork her ganz cool aus. Ein Dude, der so sehr schwer aus dem Portal sitzt. Dann haben wir Magical Hound, so einen kleinen Dogo, den auch ganz cool ist. Ignister Island, das ist eine Karte, die war relativ teuer, die ist halt reprintet gehen und wird auch ein bisschen wie böllisch zu kriegen sehen. Ignister ist sowieso so ein Deck, was ziemlich stark aus, aber quasi kein spielt. Also das ist ein bisschen so unter dem Radar von der Bandlist. The Fallen of Albus, das ist eine Karte, die geht nach interessant lo demnächst, wann Burst of Destiny rauskommt, weil du aus sein Deckthema sozusagen dran, nämlich Deckthema Despia. Ganz interessant Karte, lehne ich mal zur Seite, weil den will bestimmt den einen oder anderen holen. So, dann haben wir Virtual World Nyan Nyan. Ja, das ist definitiv für Yu-Gi-Oh! Spieler Gold, weil Virtual World ist definitiv gepusht gehen mit der letzten Bandlist und viele Leute werden wahrscheinlich nur demnächst auch mit Virtual World spielen, weil das einfach ganz gut Deck. Tut ein bisschen Probleme, der Crosser Designator wird auch ein bisschen am Mero-Match sacken, aber am Großen und Ganzen ist das ein ganz gut Deck und lohnt sich halt auch nicht, die Tinhai mal zu holen. So, dann haben wir eine der Emancipator-Card, die du auch nicht mehr so impactvoll ist. Wir haben den Deep City Field Spell. Der Emancipator Resonation oder wie das heißt. Junk Sleep. Ja, das sind alles Karten, die sind zwar halt dran, aber ja, die sind nicht so speziell, genau wie das. Und da ist das halt auch so ein Glückssache. Eine Glückssache will in der Yugi halt auch echt vermeiden. Dann haben wir noch den Melfi Fenai. Okay. Und da kommen wir zum letzten Pack. Mal gucken, Hummer Leck, können wir den Crosser Designator zählen oder war Eis Tin leider für Cards? Bin ich mal gespannt.
Wir haben ein Lantern Shark. Dann haben wir ein Disposable Learner Device. Whatever. In Noble Knight Ogie. Dann haben wir den Rain Buzo. Ein Panelmonster. Okay, ganz interessant. Kann ich zwar auch nicht. Ob der Reprint ist, weiß ich nicht. Arcjet Lightcrafter. Stimmt, und es ging halt auch zu 3 World Primärkarten an dem Set. Mal gucken, ob wir vielleicht auch so einen können pullen. Wir kriegen Heavy Forward. Okay. Oder Emancipator Relief. Ein Rashdoll Wendy. Der Support für den Uria. Den nennt sich den Dark Beckoning Beast. Wie gut der Support ist, weiß ich nicht, mit den ersten Wellen nicht schlecht. Also der Structure Deck kann ihn sich ruhig gönnen. Oh, und das ist eine interessante Karte. Das ist definitiv. Es freut mich, dass er in die Karte doch halt dran erholt, nämlich Shadow Schism. Also auch mega schwer zu kriegen. Extrem dire Karte. Richtig gut Karte. Und schön die Lot 2 Mal, das freut mich. Und wie gesagt, ab Cologne, also auch halt dran, das ist quasi die Dungeon von den Shadows für einen Winter zu bauen. Winter stoppt alles im Feld. Und Schism ist wirklich eine super geile Karte. Also, das ist mega der gute Tinpull. Darüber kann ich sich freuen, das ist wirklich eine gute Karte. Nochmal nach Tidying. Ob der gesagt nicht so viel, dafür weiß ich nicht, steht nicht an der Kamera. Aber die Idee ist ganz witzig. Dragon Maid Tidying. Auch ganz stark Karte und auch super cool. Und ich Playset von durch das Tin. Und lohnt sich definitiv auch zu holen. So. Dann haben wir noch den Jabbing Panda. Ich kann nicht schon mal enttäuschen, also der Crosser Designate ist dann tatsächlich nicht an Menge Tin dran. Shred, aber die Ratio ist auch ganz gering. Der Tisch, ja, leider kein Glück gehabt. Dann haben wir noch ein Synchromonster vom Typ Pflanz. Ein Fallekarte für einen Archetype, den auch nach Uralas, mit der 5 Ahnen, falls ihr ihn erkennt. Dann haben wir Dark Lord Uprising und dann haben wir noch eine kleine Bagger oder so zum Schluss. Okay, also es geht im Verteilt vom Set. Es so mehr wird nur gucken und dann sieht da den Dino wahrscheinlich demnächst drin High, an dem es ein Pokémon Booster auf mehr. Der Teil war mal so eine Ausnahme, die könnt ihr auch mal gerne schreiben, wie das von tut. Als Yu-Gi-Oh! Auch etwas, das euch interessiert, falls ja. Demnächst könnt ihr auch noch ob der Switch ein Yu-Gi-Oh! Spiel raus, das eventuell dann auch ab und zu kennt, ob bei diesem Kanal gestreamt gehen. Von den Interesse da ist so, mehr wird nur gucken. Bis demnächst.